No, I'm eating you up, so they... Perfect. You got all singing this, I mean. Uy, perkele! Ciao, boss! Ma hier grüße. Wo liegt der? Kennst du Jörg? Ah, da ist Jörg. Wir finden nichts. Wo ist das gut hier? Ja. Oh ja. Vad är det? Vad är det? Vad Platån borde vi förlänga.